Guten Tag, guten Abend Frankfurt! Danke für den Lieben im Tremel! Danke sehr! Ich bin sehr froh, ich bin sehr herzlich. Helge der Kuhle, dem Trump, ihr seid wichtig, ihr haltet die Spannung! Ich hoffe, dass wir einen schönen Abend an der Natur leben, dass das auch dauernd jetzt ist, dass es endlos ist und wunderbar, wir geben alles. Wunderbar!